Ja, meine Bremsen sind am Quietschen. Das ist natürlich auf der einen Seite sehr nervig und auf der anderen Seite spricht das ja dafür, dass irgendwas nicht stimmt mit den Bremsen. Ich habe mir das auch schon angeguckt und zwar ist es so, dass die Führungshülsen, beziehungsweise eigentlich sind es ja Bolzen, die Führungsbolzen am Bremssattel, die sehen nicht mehr so gut aus. Die habe ich zwar schon ein bisschen aufgearbeitet, aber sie sind zudem auch noch verbogen. Und ja, deshalb habe ich mir neue bestellt und die werde ich jetzt mal austauschen. Und ja, wie das Ganze funktioniert, das zeige ich euch gleich. Ja, und zwar handelt es sich um diese beiden Schrauben, beziehungsweise die hier auf jeden Fall. Das Problem bei der Sache ist im Grunde, dass der Bremssattel ja hier die Bremsscheibe zusammendrückt und über diese Stifte wird das ja geführt. Und bei mir ist es jetzt so, dass der im Grunde zusammengedrückt werden kann. Er öffnet sich aber nicht vernünftig und deswegen schleift das an der Bremsscheibe. Ja, und ich hoffe, dass wenn ich die Stifte da, die Bolzen, ja, wenn ich die wechsle, dass das Ganze dann wieder gut funktioniert. Ja, hier sind die beiden Übeltäter. Den hier, den hatte ich neulich diese Woche schon rausgemacht, weil das der wohl auch ist, der richtig die Probleme gemacht hat. Und den hatte ich beim Bremsenwechseln auch schon draußen. Und ich weiß nicht, ob ihr es schon seht, aber zumindest der ist extrem krumm und der auch ein bisschen. Sie sind auch halt doch korrodiert ordentlich und eigentlich gehören diese beiden auch geschmiert. Hier ist jetzt ein bisschen Schmiere dran, das hatte ich erstmal provisorisch gemacht, damit das überhaupt ein bisschen besser läuft, aber die sehen echt nicht mehr gut aus. Aber zum Glück habe ich hier ja auch die neuen und ja, die schraube ich jetzt einfach wieder rein. Ja, das war's. Eine ganz einfache Sache im Grunde. Einfach 2 Schrauben austauschen und dann sollte das Problem behoben sein. Natürlich kann das auch was anderes sein, wenn die Bremsscheibe quietscht. Bei mir war das jetzt aber diese Geschichte. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und vielleicht hilft es euch auch weiter. Wenn ihr euch noch für andere Reparaturen am V60 interessiert oder allgemein so ein bisschen was über den V60, dann schaut doch mal in meine Playlist rein. Die werde ich euch einmal in die Infocard verlinken. Und ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst mich das gerne wissen. Wenn ihr auch Verbesserungsvorschläge habt oder dergleichen, gerne damit mal in die Kommentare. Natürlich macht es mir Spaß, die Videos zu drehen, aber ich möchte ja auch, dass sie bei euch gut ankommen. Deswegen, wenn ihr da irgendwas habt, immer gerne in die Kommentare schreiben. Und ansonsten sehen wir uns in dem nächsten Video und denkt dran, Zeit für Abenteuer ist nicht irgendwann, sondern genau jetzt.